Na, Freunde, alles klar. Wir sind eigentlich bei der Monatsmission angelangt und ja, Gespräche gäbe es zwar auch noch ein paar. Habe mich also dazu entschlossen, dass wir die jetzt noch nicht machen, aus diversen Gründen. Ne, eigentlich mehr deswegen, weil es wieder ein bisschen Länge ziehen würde und so, und wir die Gespräche eigentlich auch im Nachhinein noch ja, nachholen können. Ich meine, ein Gespräch zum fertig. Moment, ich rechne gerade mal. 2, 3. Das mit Kasper. Ne, das spielt keine Rolle. Okay, das sind die. 4, 5. Oh, sie haben noch 6. Tatsache, wa? Sechs Gespräche noch. Okay, gut. Das ist jetzt nicht so viel, aber kann trotzdem nervig sein. Deswegen, nee, komm. Einmal Mundesmission, aber jetzt Bock drauf. Ja. Gibt es noch groß irgendwas zu erwähnen? Ich glaube nicht. Ist soweit hier alles klar. Mit den Zielen, unseren Einheiten, Inventar und so weiter und so fort. Eigentlich alles mehr oder weniger super. Theoretisch könnte ich noch unseren Einheiten allen noch die Upgrades geben. Die Dinger, aber ich glaube, ich spare noch die noch ein bisschen auf. Weil ich sehe momentan jetzt nicht, dass wir die unbedingt nötig hätten. Dass bisher eigentlich kaum irgendwie wirklich eine schwierige Mission oder schwieriger Kampf wirklich dabei war. Außer der eine Sidequest, wo ja irgendwie, ja, wo aber plötzlich Gegner plötzlich in unserem Zug, wo wir gerade mittendrin waren, aufgetaucht sind und danach direkt angreifen konnten. War natürlich ein bisschen sehr doof. Aber egal, das ist ein anderes Thema. Wir legen los. Schlacht von Teltin. Der Schwarze Adlertrupp marschiert gegen Firdiat, um Fodlan gänzlich zu vereinen. Die königliche Armee und die Kirche treten ihnen auf der Ebene von Teltin einen geschichtsträchtigen Ort entgegen. Ja, von Level 35 kriegen wir hin, das ist gar kein Thema. Jetzt wird's spaßig, Freunde. So. Damit wir das nochmal kurz eruieren können, wie das Ganze ist. Wir haben den Safe-Stand, oder den Spielstand, den muss ich behalten, weil hier direkt danach müssen wir uns entscheiden, mit wem wir unsere Zukunft verbringen müssen, sprich mit wem wir den Rang S-Support aktivieren möchten. Den brauche ich später noch für die anderen Gespräche. Den könnte ich theoretisch eigentlich nachher mal löschen. Also Datei Nummer 3. Und aktuell ist Datei Nummer 5. Von dem her eigentlich auch alles cool. Ja. Ich lege nachher direkt Datei Nummer 6 an, damit das ein bisschen klarer ist. Egal. 崩落したアリアンロッドを捨て置き、遊撃軍は王都フェルディアに向けて北上を開始。同時に旧同盟領に駐留する帝国軍をフラルダリウス領に侵攻させ、王と協撃を期とする。帝国軍の動きを察知した国王ディミトリ率いる王国軍は、レアに従うセイロス騎士団と共に先手を打って王都を出撃。タルティーン平原に布陣して迎え撃たんとしていた。Ja, und deswegen wird es wohl auch ein großer Fight werden. Feld der Rache, Schlacht von Teltin. お母様、くしくもまた雨が降っているのですね。 Darf mal kurz anmerken, dass Rea plötzlich ein bisschen anders aussieht. Ich meine, allein von der Geschichte her und so erinnern sie uns doch eher an jemand anderen. Jemand, der damals laut Geschichte gegen Nemesis gekämpft hat. 私は再びこの場所でお母様を取り戻すために戦います。お母様と私が巡り合うのを邪魔したあの者を必ずや土に返します。私に刃を向ける愚かしいフレスベルグの子孫ともども。レア様、今はセイロスと呼びなさい。私はもう大司教ではありません。一人の戦士です。はっ、セイロス様。あいにくの雨のせいで敵の位置がつかめません。王国軍もどこにいるのか。フェルディアへの進路を探しなさい。そう大きくは迂回もしていないはずです。帝国軍の本体を見つけ次第攻撃を開始します。敵が先に王国軍と遭遇しているようなら予定通り攻撃しましょう。はっ、ご命令通りに。待っていなさい。
もう間もなく訪れるのですから。あなたの胸にこの剣を突き立てるその瞬間が。先に教団をぶつけるつもりだったのだがな。敵の進軍速度を読み誤ったか。陣容を再編する。今はできる限り時間を稼ぎ教団の到着を待つしかないだろう。長い戦になる。恐ろしいかドゥドゥ。いいえ、陛下のおそばにあって恐れることなど何もございません。頼もしいな。見ていろ。俺は必ず勝つ。必ず死んでいった者たちに報いてみせる。ええ、どこまでもお供いたします。陛下、どうかご分を。ああ、ドゥドゥ、お前もな。陛下、あなたのためならば俺は。雨の中に翻る青き騎士の旗。王国軍のようね。はい。国王ディミトリ自らが兵を率いているようです。ただセイロス騎士団の姿はありません。二手に分かれたのでしょうか。あのディミトリが教団に王都を任せて王国軍だけで出陣するのは考えづらいわ。騎士団を使い潰してでも戦闘を有利に進めようとするはず。となると雨のせいで連携が取れていないだけで騎士団もどこかにいるのでは。ならば後輩や横からの奇襲を警戒します。全軍に通達を。はっ。それにしても昔の王国軍とは違いますな。深く陣を敷いて我らを迎撃する構えです。以前であれば王の名乗りとともに正々堂々と突撃してきたでしょう。正々堂々か。昔の彼を思い出すわね。先生もそうではなくて。Ja, irgendwie schon. Wobei eben, man muss ja hier, ihr habt es ja schon mal erwähnt, Fire Emblem Three Houses besticht dadurch, dass es ja verschiedene Pfade gibt. Generell, ursprünglich denkt man sich so, okay, 3 Häuser, 3 Pfade. Nee, es sind ja 4. Weil man ja, wenn man sich für die schwarzen Adler ursprünglich entschieden hat, also für Edelgard, hat man die Option später nach dem Timeskip gegen oder für sie zu kämpfen. Es sind also 4 Times, also 4, nicht Timeskip, sondern halt 4 Wege, 4 Pfade, die sich einem öffnen. Und wie auch schon mal erwähnt, ich habe die anderen Pfade auch schon ein bisschen erlebt und miterlebt und kann sagen, dass sich halt jeder Charakter, abhängig davon, ob wir ein bisschen mitmischen und vor allem in welcher Fraktion wir mitmischen, doch sehr verändern. Also mein Edelgard wirkt eigentlich die ganze Zeit schon relativ gelassen, sage ich jetzt mal. Aber ja, gelassen natürlich schon ein bisschen so, dass sie sagt, okay, sie will vorpreschen, sie will halt ihr Ziel erreichen, das schon, sie ist zielbestimmend, aber jetzt nicht irgendwie rücksichtslos. Das ist aber bei den anderen Pfaden ganz anders. Ja, also da sieht man mal wieder, dass ein Einzelner doch eine große Auswirkung haben kann. Wobei ich es eben noch schade finde, dass es keinen 5. Pfad gibt, quasi auch einen wahren Pfad, wo wir irgendwie mit allen irgendwie auskommen können, mit Dimitri, mit Claude und mit ihr und irgendwie gegen Seiros ziehen oder mit Seiros sogar noch oder kein Plan. Aber es sind halt ein bisschen zu viele Charaktere involviert. Das ist ein anderes Problem. そうよ。大修道院でよく言っていたわよね。しかし今となっては正々堂々はディミトリにふさわしくない言葉でしょう。味方の犠牲は嫌うようですが、それ以外ではどのような手でも取ってくる相手、手段を選ばぬ殺し合いになれば戦場がどうなるか想像もつきませんな。そうね。夫人が済み次第前進する。ディミトリ、あなたのすがってきた過去をここで断ち切ってあげる。Von der ich dich schon bald befreien werde. Ja, ist halt die Frage. Also das fragen sie sowieso, je nachdem welchen Pfad man spielt dann.
ist das der wahre Pfad? Ist der andere ein wahrer Pfad oder so? Aber ich glaube eben, das war ja ein bestimmter Grund von den Entwicklern, dass sie gesagt haben, nee, im Gegensatz zum Beispiel zu Fate sollen sie keinen wahren Pfad einbauen. Und irgendwie nicht, wo man irgendwie die Möglichkeit hat, mit allen Frieden zu schließen und irgendwie das alles optimal, perfekt scheint. Weil, ja, zum einen, warum soll man die anderen Pfade spielen? Das ist der eine Grund. Und zum anderen auch, weil es das ja auch im wahren Leben selten gibt. Jede Entscheidung hat Konsequenzen und unsere Konsequenz müssen wir jetzt wohl bald tragen. So, wie sieht's aus? Wir haben natürlich, das war klar, dass wir noch gegen die andere Hand treten müssen. Ich fürchte, wir können keinen von dem mehr rekrutieren. Der sowieso nicht. Da ist er, Dimitri. Oh, den Speer kenne ich sehr gut aus Super Smash Bros. Alter, sag auch Beilev in Super Smash Bros. Der ist so übelst stark. Wenn man es ein bisschen drauf hat. Ich habe ihn nur ein bisschen drauf, aber auch da merke ich schon, Alter, der kann so richtig abgehen. Herrlich. Okay, da würde ich durchkommen, außer für Flieger. Ja gut. Generell ist ja neutrales Gelände. Wir müssen davon ausgehen, dass überall Gegner nachkommen. Da nochmal erwähnt. Wir müssen aber nach da oben. Ist natürlich die Frage, gehen wir konzentriert vor oder auch in 2 Gruppen? Da haben wir zwar ein Bollwerk. Ja gut, ob das viel bringt, eine andere Frage, aber natürlich 2 Truhen, die ich mir gerne holen würde. Ansonsten haben wir viele physische Truppen. Königliche Soldatin, okay. Ja, man sieht auch zum Teil irgendwie, also zum Teil sieht man von wegen, aha, da sind ja unsere alten Schulkameraden, in Anführungs- und Fragezeichen. Ja, schon, zum Teil aber auch nicht. Warum das? Ja, ganz einfach, weil wir natürlich schon viel rekrutiert haben. Ich meine, eben, das sind ja die ursprünglichen blauen Löwen, also müsste irgendwo ursprünglich noch Felix rumstehen. Und, hat er nicht auch Mercedes von hier geholt? Alter, ich weiß echt nicht mehr, von wem wir schon alles rekrutiert haben. Ingrid war doch auch eine von den blauen Löwen. Ich glaube, die war von dem goldenen Hirsch. Egal. Spielt keine Rolle. So, Michael Edelgard sind fix gesetzt. Gut, erstmal alle raus. Mann, wieso nur 10, wieso nicht 11? Alter, mich nehmen wird ein bisschen schwierig hier. Ja, ist die Frage, warum wir viele Scharfschützen? Also, mein klar, generell Scharfschützen sind geil, gar kein Thema. Vor allem gegen, ja, wieso war ich überhaupt? Gegen die Magier wären sowieso geil. Weil die ja auch eine relativ große Distanz angreifen können. Fliegende Truppen haben die zum Beispiel keine. Deswegen die Frage, wollen wir da wirklich quasi sagen, okay, haben wir halt trotzdem beide Scharfschützen dabei. Einfach nur, weil wir es können. Plus Peter muss sowieso dabei sein, aber ich habe gesagt, Ferdinand und Felix müssen ein bisschen was machen können. Also ein bisschen mitmischen dürfen. Ingrid, weil Fluganhalt, weil geil. Dann kommen wir schon langsam aber sicher an die Bredouille. Weil ich bis jetzt noch keinen einzigen Mage habe. Dann machen wir es anders. Nochmal von vorne. Ne, Petra muss mit, weil ich muss die Truhen plündern können. Geht nicht anders. Dann Bernadette, das ist Bogenritterin, kommt schnell vorwärts. Die Frage ist, könnte sie Scheimir mitnehmen, wenn wir doppelte Schützenpower hätten? Jo, das geht, okay. Wäre schon mal eine Option. Gut, dann sind noch 4 offen. Ingrid aber einfach erwähnt, von wegen, ja, wäre natürlich geil, wenn sie da mitmischen könnte. Wäre auch geil, aber natürlich ein paar starke Magier. Heißt jetzt Ingrid noch mit und dann noch 3 Magier? Ich weiß nicht, Freunde. Müssen wir die stärksten Magier mitnehmen, wa? Es wäre sicher Hubert dabei. Dorothea und Lucitea. Nur haben wir uns ein anderes Problem. Ja, ich weiß nicht das Problem. Aber wir haben natürlich keine Heiler dabei. Hey, das ist natürlich auch nicht geil. Hubert an und für sich, ja, schwarze Magiekunst und so. Und er hat ja auch ein bisschen was drauf.
vielleicht doch eher... Ja, Linhardt wäre natürlich auch geil, wa? Als Magier. Ich habe einfach zu viele Truppen, Freunde. Da ist ein kleines Problemchen. Entschuldigung, muss das eigentlich nicht mehr zwingend einsetzen, wobei eigentlich schon cool wäre. Unterstützung für Ferdi, so als Ritter des Todes. Ja, man sieht, ich habe Probleme, wa? Ich habe gewaltige Probleme. Ich nehme aber trotzdem mit, einfach für sie. Ja, wir haben 10 von 10. Nysithea, aber ist das mit dem Schwert so ein Thema? Eisschwert und Donnerschwerten. Dorothea ist auf einen Weitangriff, deswegen hätte ich sie gerne dabei. Ingrid hat leider in der Vergangenheit doch relativ enttäuscht. Vielleicht wird es jetzt mit dem Indra-Pfeil doch besser, wer weiß. Super, jetzt hat noch 2 Magier dabei. Ein bisschen wenig. Raphael wieder zurückzulassen. Gut, wobei. Aber so, also Raphael so mitnehmen. Bleibt doch leider, muss man dazu sagen, Kasper zurück. Ganz ehrlich, eine Aufteilung der Magier und so. Einen weiteren Heiler. Ich meine, klar, Michael hat ja noch Heilungskünste und so, aber da will ich mich eigentlich eher weniger darauf verlassen. Also auf die 3 zurück. Kann man machen. Wohl ist man dabei zwar eigentlich nicht. Hubert hat Hubert. Shamir ist bei Bernadetta dabei. Mercedes Chivisa wäre eigentlich ein gutes Dream Team. Na gut, egal. So, wir haben also zweierlei Truppen, war. Sollen natürlich auch einigermaßen. Oh, super. Michael Edelgard sind da oben. Gut, also die beiden mal so. Petra macht Sinn wegen der Truhe. Vielleicht werden Maki hier oben nicht ganz so schlecht. Dann schicke ich aber ihn auch hier runter. Ja, wir haben hier 2 krasse Typen. Plus Petra natürlich auch krass. Dann nehme ich Ingrid eher, sag ich mal, ein bisschen schwächer unterwegs. Dorothea als Magierin, ja. Dann haben wir hier zwar mehr oder weniger krasse Typen. Ne, warte mal. Nämlich Pferde hier unten. Wir haben Mage und den Bogenschütz. Oder Bogenschützin in dem Fall. Mach's mal so. So, Freunde. 来たかエーデルガルト。ここが貴様の死に場所だ。貴様らが奪い、踏みにじり、そして目を背け続けてきたものをここで全て返してもらおう。この戦いで王国軍の主力を殲滅する。国王ディミトリはもちろんのこと、敵将は一人残らず討ち取りなさい。敵が何を企んでいる。それにいつ戦場に現れる。 Gewappnet. Ah, die Wappen, wir müssen gewappnet sein. Ja, da ist leider, sag ich jetzt mal so. Könnt ihr ihnen nicht latschen oder wollen die nicht? Hier vielleicht erstmal Sylvain anlocken. Irgendwie alles
nicht wirklich Sinn, was ich hier treibe. Okay, aber die Items sind jetzt nicht so berauschend. Warum ich die markiere, weil es mir ein bisschen seltsam vorkommt. Da wäre sich aber einer mit uns anlegen, wa? Okay, gut, kann sie haben. Oder machen wir es so anders. Wäre der jetzt da? Moment, die kamen ja so weit, die so weit, so weit. Da wäre einfach der Mädchen. Okay, das heißt, ich kann hier unten bis hier vorrücken. 戦場に立つ以上覚悟はできている。眠い。眠っちゃダメだ。切り込むぞ。引きこもれないよう変えなきゃ。 Ich kann mir allgemein nicht so weit. Und die mit dem Gewitter, aber die hole ich mal ganz kurz da runter. Die wird mich jetzt mal kennenlernen. Das wird ein spannender Kampf, Freunde. So, jetzt die Frage, marschiere direkt los und macht ihr noch platt, weil was soll ein Magier gegen sie machen? Relativ wenig, obwohl Indra-Pfeil auch relativ wenig macht. Hey, ist das ein magischer Ding oder was? Ah, deswegen, das ist eine magische Waffe, okay, macht Sinn. Ah, bringt natürlich das auch nicht viel, wa? Kannst du hier mit Indras Pfeil angreifen, aber pff, ja. Wobei, warte mal. Gerne würde ja, gut, mit der Technik eher weniger, aber sie würde zumindest versuchen, zurück anzugreifen, aber ich mach's trotzdem so, komm. Mach die einfach auf die schnelle platt. Also ein Hauptgrund, wieso ich einen Falkenritter habe. Für feindliche Magier. Hey. Ja, kommt ruhig ein bisschen näher. Dann marschieren wir hier doch schon mal ein bisschen rüber. Drüber zu gehen bringt jetzt nicht viel. Außer wir natürlich hier mit ihr schon mal ein bisschen positiv betreiben. Okay, wechselt der Angriff. Gehen wir erstmal darüber. So, ich bin auf den Gegner gespannt. じゃあ出陣と行きましょうか。騎士の旗に栄光あれ。陛下、どうかご分を。どうかファーガスの。Hat er Angst oder was? バカな王国兵が魔獣にまさかタレスが Oh, Dimitri, wie tief bist du gesunken? いや違いますかこれはもっと単純なあれは紋章石を Also, 俺が彼らに紋章石を与えました。城の宝物庫に保管されておりましたので。お前なぜそんな真似をした。答えろ。ここで負ければ王都は落ちる。皆望んで紋章石を受け取りました。望んだなどと。彼らの死に勝利をもって報いる。はっ、どこまでもお供いたしましょう。ja, da kommen sie. ゴーティエからの援兵が来たぞ。帝国の弱兵どもを押しつぶしてやれ。砦から増援、厄介ね。
敵将を撃って砦を抑えましょう。ありがとう。 Hat sich ja gelohnt. 幕引きです。 Was? ここが引き際ですか。 3%! 祈っています。 Okay, Freunde, nö, das akzeptiere ich so nicht. Ich meine, sorry, aber ansonsten geht es auch noch gut, oder was? Ich habe eigentlich mein Meteor hier vergessen, wa? Außer ich setze nicht beim Gegner ein, also nicht bei dem, sondern bei jemand anderem ein, wa? Okay, gut, haben wir da rausgelernt, Freunde. In nächster Folge geht's weiter. Ja, ich muss gucken, ich da Ingrid nicht unbedingt in die Schussbahn laufen lasse. Alter, 3 Dinge hat sie trotzdem gekrittet. Ist einfach klar. Bis zum nächsten Mal. Bye, bye.